Ja, es ist wieder Abend und wir sind wieder on air, wie man so schön sagt. Wir haben das Thema wieder Schnarchen, Schlafapnoe und Schlafstörung. Ihr seid herzlich eingeladen, hier am Chat teilzunehmen. Und wenn ich so ein bisschen hantiere, ich bin Techniker, Tontechniker, Telefon, alles mache ich selber heute Abend. Ich muss auch sagen, diejenigen, die bei Justin TV nicht angemeldet sind, können im Chat bei Justin TV nicht chatten. Deswegen muss ich immer nach da gucken. Da ist der Chat von Justin TV. Aber da steht ja ein Link nach Schnarcher TV und Chat. Da ist ein Link. Da kann jeder chatten. Da kann jeder mit seiner Cam, wenn er Lust hat. Und Sie können uns auch anrufen unter 02. Wie heißt die Nummer? Moment. 0202 40 89 17. Und während der Sendung ist die Hotline natürlich geschaltet. Und ich hoffe, dass es genauso viel werden wie beim letzten Mal. Schlafapnoe e.V., mein Name ist Udo Bertram. Guten Tag. Mal eben die Musik leise machen. Was kann ich Gutes für Sie tun? Tag, Herr Brinkmann. Herr Brinkmann. Ah, Sie waren auf so einer Veranstaltung über Schnarchen, Schlafapnoe. Ja. Ja. Darf ich das Gespräch mit aufzeichnen? Nicht? Okay, alles klar. Nee, ich frage immer vorher, weil wir haben bei Justin TV hier Zuschauer. Wir haben unter Schnarcher TV Zuschauer und alles klar. Ja, wo liegt das Problem? Also, Ihr Arzt meint nun, Schnarchen tut jeder. Ja, das ist so das Typische, dass die Ärzte dann meinen, muss ich offen sagen hier. Wenn man bei so einer Veranstaltung war, sieht, dass diese Probleme einen betreffen, geht zum Arzt und dass da manche Ärzte, nicht alle Ärzte, möchte ich gar nicht sagen, aber manche Ärzte das gar nicht so als Krankheit ansehen, beziehungsweise auf die leichte Schulter nehmen. Ja, Sie fragen mich, was machen? Sie sind der Patient und sagen dem Arzt einfach mal, dass Sie diese Probleme haben und dass Sie auf diese Probleme untersucht werden möchten. Naja gut, dann muss man im Prinzip mal den Arzt wechseln. Ne? Ja, da schreibt gerade einer im Chat, darf ich Ihnen sagen, Arzt wechseln, wir haben freie Arztwahl. So ist es. Wenn Sie meinen, Sie haben diese Probleme, gehen Sie zum Arzt, wechseln Sie den Arzt und dann einfach mal einen anderen Arzt wählen. Übrigens, wir haben eine Internetseite, die heißt www.schlafportaldeutschland.de und da sind wirklich diese Ärzte drin, die ein bisschen Ahnung davon haben oder nicht ein bisschen, die sehr viel Ahnung haben. Ansonsten kann ich Ihnen auch eine Selbsthilfegruppe in Ihrer Nähe nennen. Schreiben Sie mir eine E-Mail, wir sind für Sie da. Ja, das ist nett von Ihnen. Dankeschön. Okay, schönen Abend. Ja, hier haben wir wieder so einen typischen Fall, der sehr oft vorkommt, dass Patienten sich erkundigt haben, sei es nun bei uns auf der Internetseite, sei es nun woanders, zu ihrem Arzt hingehen, sagen, dass sie diese Probleme haben, dass sie sich wiedererkannt haben und doch ein Teil der Ärzte dann sagen, Schnarchen, das hat jeder gemacht. Ja, ich gucke deshalb, weil da im Chat wieder jetzt 30 Leute sind und da wird fleißig diskutiert, aber ich habe ja einen Moderator da, der mir da ab und zu hilft. Wie gesagt, wenn Sie Probleme haben, rufen Sie an 0202 40 89 17.